Also, Als schau mal. Kollege. Okay, sehr schön. Also du heisst, du wirst jetzt dann sicher auch gleich einmal in das Spiel reinkommen und dann darfst du dann gerne noch einmal Hey, die hure erzählen, Frames müssen im Boden liegen, sorry. Ob's überlebt hast oder nicht. Weil das würde mich eben schon noch interessieren. Was, Tadenacht? Ja. Ja, habe ich. Ja, die Hast du erste überlebt? Tadenacht ist ja ein Witz. Ja, die erste Hordennacht ist ein Witz, das stimmt. Kommt auf die Einstellungen drauf an. Also ich habe dich geaddet, du solltest jetzt eigentlich den Server gesehen, wenn du gehst joinen. Also ich behaupte, wir schaffen das zu viert oder zu fünft auf dem Server mit den höchsten Einstellungen. Das machen wir ja Ja, heute. das schaffen wir. Das schaffen wir sicher. Cool. Ja, aber ohne das mit der Valorant Challenge Regelung. Jetzt, Aha. Ja, Passwort schreibt er in den Chat. Die, was haben wir? Ich glaube, ich weiß es noch. Ja, geil. Lang E drücken ist Passwort. Lang E drücken. Ja, im nächsten Spiel machen wir das. Genau. Ah. Zum Glück spiele ich mit Controller. Alles viel einfacher. Controller, ja, das ist Hast nicht so gut. viel Auswahl. Es ist nur 10, 20 Knöpfe. Je nachdem. Irgendwas dazwischen. Okay, ja, das. Eben, ich spiele halt nicht mit dem Controller. Ey, wo sind die verdammten Federn? Ah, da. Müsste so sein, wie ich es im Discord geschickt habe. Wenn Das nicht, dann. klingt nach einem guten Passwort. Kann man sich sogar merken. Ja, perfekt. Wunderbar. Hey, wir haben mega viel First Aid Kit. Ja, haben wir, gell? Das haben alles ich mal einmal gemacht. Oh nein, das stimmt gar nicht. Du hast es gelootet, oder? Also ich könnte es, glaub Nein, ich, er Ich habe verbraucht ein es paar, nur. ich könnte es auch machen, im Fall. Ah, du hast ja genau, du hast ja das Buch bekommen. Aber ich habe es Oh gehabt. Gott. Ich muss noch die Welt downloaden. Wo kommt der Messing rein? Rohstoffe, Messing, Rohstoffe. Ja, aber wir könnten wirklich auch von die brauchen, oder? Alkohol haben wir ein bisschen am Bach oben. Das findest du eh überall. Was wir haben in der Kiste, das brauchen wir auch. Also, ich glaube nicht, dass wir noch irgendwie grosse Limiten machen müssen. Nein, schon nicht. Also, Nein, weißt du, ich kann machen. Ich kann im Fall unlimitiert, nicht gerade unlimitiert, aber wirklich viel. Ja, dann rein Ich damit. mache das nachher gerade. Ich mache das nachher. Wir haben im Moment alles im Überfluss, also reinhauen. Also Ja, wir Schrotflinte Munition nicht, aber das ist okay. Ja, weil du immer alles verballerst. Nicht verballern. Ich mache Zombies fertig. Hey, ich habe noch 13 Schuss, ich schmeiße das in die Munition. Ja, das will sie niemand, also ich brauche sie gerne, ich liebe es. Das wäre mir bis jetzt noch nicht aufgefallen. Leider, ja, das ist ja gut. Warte, ich soll es nochmal sagen. Ja, bitte, unbedingt. Ja, Also, bitte. Schrotflinte, ich liebe es. Ich finde Echt? das Geilste, was es Wirklich? gibt im Fall. Nein, Das ist eine sag schlechte jetzt. Waffe. Echt jetzt? Also, Ich liebe Schrotflinte. Ich finde die so schlimm und schlecht. Wieso? Das ist voll Noob-Waffe. Sie geht so lang zum Nachladen. Ein Schuss sagt toter Zombie. Hä? Ein Schuss sagt toter Zombie. Super. Nicht mehr. Oder vielleicht auch zwei. Du, wir haben keine Pfeile mehr. Kann jemand ein bisschen. Ah doch, es hat ja Eisenpfeile en masse. Ist gut. Sorry, ich habe nichts gesagt. Ich finde es super, wenn ihr nicht Schrotflinte wollt. Ich Ich werde mir eigentlich gern nochmal so einen Sack machen. Ja, kannst du gerade mehrere von diesen Säcken machen. Kannst du Ja. Dreier Säcke? Dreiersack. Mal schauen, ob ich einen Dreiersack kann machen kann. Denim, Flanellhemd. Ah, das Leder ist Alright. Du, wenn du etwas brauchst, sagst du es einfach, gell? Ich brauche einen AK-47. Hat's einfach ohne Haben wir. Munition. Ja, wer braucht Muni? Die hole ich mir schon selber. Eben, das ist gut. Oh, Munition haben wir auch nicht. Alles. Das ist gut. Wir haben eigentlich schon viel. Double Ich bin nackt mit einer AK-47 durch die Gegend. Wieso ist das gelockt? Ah, ich brauche Lederklebband. Oh Mann, ich brauche ja hure viel für das. Lederklebband, Scrap Polymers, Mechanical Parts. Wo ist die allgemeine Kiste? Also, Ich hätte auch noch gerne einen Anzug. So, Ein Anzug, weißt du, dass das gut aussieht. Parts. Und so eine Brille. Kannst du machen, du darfst ihn einfach nicht pink färben, sonst kommst du Ärger rüber. Ah, Leder habe ich vergessen. Ja, genau, einfach nicht. Pink ist vergeben. Schwarz ist an mich vergeben, also dem her. Schwarz ist noch offen, oder? Schwarz. Also ich habe einfach einen schwarzen Speer. Küchle. Yeah, ich kann die Grundlagenquest mal machen. Judy, gibt es irgendeinen Grund, wieso dass ich die Bloodbags nicht alle soll verkraften in First Aid Kits? Nein. Ah, Was kann ich willst machen, du verkraften? Die Blood Bags, die wir haben. Die Blutsäckli. Ach so, nein. Ah, Also, wir brauchen das für nichts. du kannst die Erste-Hilfe-Kits machen. Ja, Wieso kannst du das die machen? weißen Kisten kann ich machen. Oh, cool. Ja, nein, los. Wir können sogar noch Blut liefern. Nein, können wir nicht. Wir haben kein Blutabnahmekit. Doch, wir haben irgendwo eins. Irgendwo haben wir Müsste eins. in der Medizinkiste sein. Gut, beim Game Rock weisst du nicht. Wir brauchen das Autosortiersystem. Ja, genau. Das Auto. Hast du schon mal geschaut, ob es nicht einen Mod gibt, wo das kann doch Ich habe sicher. nicht gesehen. Aber ich habe nicht gesucht, muss ich sagen. Zugeben. Wir haben kein Voilà, Bewerkzeug. voilà, ich beam dich, oder? Oder willst du wirklich Nein, ich will noch schnell. mitten in der Nacht Ich würde gerne durchrennen? noch. Ja, wieso nicht? Ich würde jetzt auch noch schnell meine Dings machen, meine Anfängerquests, weil die gibt ja relativ viel fertig. Aber wir schicken dir mal eine Party-Einladung, dann sehen wir nämlich, wie du stirbst. Ja. So, Einladung geschickt. Also ich kann im Fall die Säcke nicht machen, weil ich die Schematik dazu nicht habe und ich kann die nicht leeren. Anscheinend kann ich die nur finden, so wie ich. Well, du kannst im Fall Quest Mal, hier mal, machen. du kannst die lernen. So, Ja, ist mir schon klar. Der Händler hat es gerade um eine Ecke. Ja, dann komme ich auch eh zu euch. 2 Minuten später. Machen. Nein, ich kann es im Fall nicht, Juti. Es geht im Fall nicht. Ja, aber du kannst es lernen, du hast einfach das Rezept nicht. Was muss ich denn da? Welches muss ich machen? Weißt du das? Nein, also du musst es finden, du musst das Rezept finden, du kannst das Rezept nicht freischalten. Jo. Ah, also dann geht's nicht. Dann kann ich es nicht machen. Aber du hast doch das letzte Mal gemacht. Ja. Ich habe du es das kannst es letzte doch Mal machen. gemacht, ich bin auch der Meinung. Aber jetzt kann ich es irgendwie nicht Aber machen. du kannst nur den einen Sack machen, oder? Du Nein, hast ich kann das nicht letzte Mal einmal mit Stübs dem machen. Nein, ich kann nicht einmal mit dem machen. Also Karat, kannst du ihn prügeln? Was, muss er eh drücken? Ja, mach. Ganz lang. Aber ganz lang, ganz, ganz lang. Sorry, es geht wirklich nicht. Was macht der Framer da? Was willst du machen? Ich will Hast du schon mal etwas von Radialmenü gehört? Was willst du machen, sorry? Das auch schon wieder. Ah, oder muss ich die in der... Nein, ich muss die nicht in der Werkbank machen. Sag's noch einmal schnell, bitte. Gang aufs Rezept. Storage Pocket Mod wollte ich machen. Und das steht beim Rezept, wenn es bei Das dir letzte Mal hast du es nachher- können. Wir Werkbank, Ja. du bist noch extra rausgesäckelt. Nein, das Ja, ist aber ich das Velo kann es das gewesen. mal nicht machen. Aber Es wieso geht. denn nicht? Was steht denn, wenn du nicht drauf auf Herstellen drückst? Was passiert Ich kann dann? nicht auf Herstellen drücken. Dann steh mal an die Werkbank an und probier's dort. Bin ich dran. Ich brauche Holz. Also, wir brauchen ein neues Passwort, echt. Ich meine, das ist jetzt Folge 50 oder so, wo wir mit dem Game Rocker machen. Und wir sind noch keinen Schritt weitergekommen. Hey, also es liegt nicht immer alles nur bei mir. Hä? Es gibt auch Leute, die zwischendurch auch falsch erklären. Nein. Nein, nein. Aha. Natürlich nicht. Voilà, du gibst Bescheid, wenn wir dich beamen sollen. Ja. Ich finde das schon, wenn ich weiß wo. So eine Koordinate wäre man. Nimm eine Party an, dann siehst du, wo wir sind. Ja, aber dann bin ich ja automatisch so quasi auf eurem Level, ne? Und dann Nein, ich doch immer jetzt aua. Nein. Und wie nimmt mir die an? Machst Tabulator, gehst oben im Menü auf die Männchen ganz rechts. Ah, okay. Dort bei Party und Verbündete klickst du einfach mal alles durch. Aber anscheinend bin ich schon bei dir. Kann das sein? Nein. Also es zeigt mir einfach euch alle an. Ja, du siehst uns zwar, aber du bist noch nicht in der Gruppe drin. Du musst bei Party musst auf das Symbol klicken und bei den Verbündeten auch. Da habe ich gemacht. Weißt du, wie das Nein. Blutding Kit Null. heißt? Ah, es kann sein, dass der Game Rock schicken muss. Er ist nämlich Partyleader. Ja, Rocker, rock mal. ich bin der Partyman heute. Heute bin ich der Partyfreak. Yay! Was willst Die Party vielleicht? du? Du willst in meine Party? Also, Ja, die Party machen. Da, so. Ah, das sind nur 1,7 Kilometer. Das schaffst du mit links. Eben. Die Frage ist einfach, wo ich Ich finde es mega mühsam, es geht nicht. Aber ich weiss, ich Blutjoke hab's hit letztes Mal removed Alpha 18. Und wie kommen wir jetzt zu Bloodbags? Gibt's nicht mehr? Wer braucht Bloodbags? Also steht da Mickey. Also, ist nichts gewesen mit Storage Boxes. Sorry. Dann musst du es looten. Kannst du nur noch looten. Mal looten. Also kannst es nur finden, das Rezept, so wie ich das interpretiere da. So, also, liebe Judy. Also, ja, Was ist der Plan? Was soll ich jetzt machen? Gehst du Eisen abbauen? Go Eisen? Nein, kann ich nicht. Geht nicht. Das ist unmöglich. Dann gehst du dem Muss dir Walla schon Ray etwas entgegen und führst ihn in die Basis. Du musst zuerst etwas zu essen haben. So ein Wildbeere-Eintopf würde mir jetzt gut tun. Willst du einen Punkt machen? Das ist super, das ist ideal. Aber ich. Altes Sham Ham. Oh! Ich wollte ein bisschen abwechslungsreiche Ernährung haben. So, das sieht gut aus. Können wir ja mal ein bisschen etwas essen. Welchen Tee muss ich trinken, damit ich keinen Dünnpfiff bekomme? Ist das der Goldrute? Goldblätter, oder? Ja, Der Goldrute-Tee ist das gewesen, gell? Nein, der ist zum Heilen. Nimm den Rot. Der rote? Der rote Tee? Ja. Also gut, dann trinke ich halt den roten Tee. Schadet Irgendjemand auch sein nicht. Voice Activation ist mega krass. Ich hab Push to Talk, ich bin unschuldig. Also bin ich zu laut, oder was? Irgendjemand isst Joghurt. Irgendjemand frisst Joghurt, oder was? Was? Was soll? Ja, weil der Race ist im Fall bei dir. Bei dir hört man jeden Tastenanschlag. Ich bin den Controller. Ach so, das ist gar kein Joghurt. Ah, weil du Controller benutzt, ja genau, könnte sein. Einfach. Ah, das ist es gsi, wo dir jetzt da die ganze Zeit am Beklagen sind. Okay. Also, allerweil, falls es du nicht mitbekommen hast, wir haben Aber das heute, ist schon fast ein bisschen beängstigend. Wir haben heute eine Weihnachtsfolge. Darum tun wir alles pink schmücken. Ich schaff, Also, ich aber weiss die nicht. Platte da oben geht nicht. Wir haben eine widerspenstige Platte. Bei mir ist sie. Welche? Echt? Bei mir ist alles, ja. Die, die ich drunter stehe. Also, bei mir ist alles. Ja, das ist Ah, alles. das Ich habe, also da, nein, da hat es noch genau das. Haben wir alles? Nein. Also wenn du jetzt so eine schwarze Decke machst, dann geht es Traum im Fall, gerade vergrinnt. Wieso? Warte, ich gehe mal meine Tochter wecken, die hat im Fall so Freude. So, ich repariere das jetzt Kann ich den mal. Game Rocker auch anmalen? Nein, leider nicht. Hey, gell, jetzt bin ich richtig getarnt, wenn ich da stehe. Hey, wo ist das Seh mich Skara? noch. Skara, Skara, wo bist du? Hey, wo ist das Kara? Ich sehe Hat ihn das ein nicht. bisschen Luft Der ist aufgelöst? weg, Hey, hallo? der ist weg. Ich laufe da mal ein bisschen in die Horde. Ah, warte schnell, irgendetwas ist da an mir vorbei. Hä? Hä? Was, da? Es sieht so aus, als würde da irgendeine Flamme fliegen. Gell, so, schau die Fackel, ich bin die Fackel da. Okay, also, Ich ich wäre gehe mal eigentlich schon wieder parat zum Gehen. Ah, das ist gar nicht der Weg. Ist es da gewesen, wo ich bin go klopfen? Ich glaube, das ist da gewesen. Ja, da geht's auf und ab, das ist sicher mein Weg. Den habe sicher ich parat gemacht. Der, der nicht nur geradeaus geht. Nein, halt, aber Der, der nicht so schön ist. ich bin doch eigentlich noch nach rechts oder nach links. Hat da jemand wieder zugemacht? Hey, Valerie, kannst du das nicht regeln? Das nervt mich im Fall ziemlich gut. Ja, wenn du Oh. Glück hast, wenn ich das regeln. Einfach ein bisschen weniger Voice Activation. Es macht die ganze Zeit tsk, tsk, tsk. Also ich kann ihn Sorry. einfach ein bisschen leislicher stellen. Ja, das kann ich auch, aber dann höre ich ihn nachher noch nicht mehr. Aha, ja, das stimmt, dann hören wir ihn ja gar nicht. Also wenn ich jetzt sterbe, sind ich auch schuld, gell? Ja, das ist okay. Bist du gestorben? Also, Ich bin Nein, schon, falls ich ich sterbe, übernehme das jetzt bin ich Bier. im Ich Menü übernehme das am Bier. Wenn es Regel ist, dann übernehme ich das Bier. Ja, okay. Ich komme eben da in die Einstellungen. Du bist eh noch bierimmun. Du bist noch bierimmun. Wieso? Er ist noch bierimmun, oder? Wieso? Bis er das erste Mal da ist. Nein, Nicht? absolut. Er hat gesagt, er macht den Fahrchor, also dann ist nichts. Also gut. Ja, aber im Moment zählt es nicht, weil ich probiere. Hat immer noch nicht angenommen. Es ist, glaube ich, im Fall schon. Drück nochmal, es ist, glaube ich, schon gut. Ja, weil ich nichts eingebe, wenn ich an der Maus Ja, bin und drück am mal. Control. Ah, ist safe. Wenn er natürlich nicht auf der Taste hackt, dann kommt auch nichts. Ja, wird schwierig. Was sind noch die Einstellungen? Discord ist mir immer hure komisch. Aber ja. Also ich bin am Eisen Sprache und suchen. Video. Einfach, dass du das weisst, lieber Jude. Ich Ja, tue für find ich dich wieder super. mal Eisen. Aber es hat auch nie ein Eisen. Ich Ist ein bisschen Ich muss mal frustrierend. schauen, was er wieder macht. Wo ist er? Was hast du für Farbe? Du bist gelb, du bist grün. Was soll ich noch bauen? Was brauchen wir noch? Hört man es noch? Mhm. Ja, jetzt tust du aber recht hart, oder? Tu mal nochmal. Der Nur verwirrt hat eine super Idee gehabt, die ich würde unterstützen. Wir sollten mal auf der Tastatur so modifiziert, dass auf allen Tasten einfach nur E drauf ist. Wer schafft dem Support? Komm, und klau einfach mal die Tastatur zusammen, alles gleich und mach mal eine. Also jetzt soll's. Ja, es ist dann gut. Es tönt eben nicht, oder? Also ja, es tönt nicht, es tönt gut Es nicht, tönt gut, weil es eben nicht tönt. es tönt gut. Hat sie sie irgendwo? Da bist du Nein. doch durch eine Mine durchgelaufen. Richtig Da, genau da vorne hat es eine Mine. Nur schauen, was Aber ist. es hat dort kein Eisen. Nie. Oh, wenn ich jetzt auf Eisen stosse. Nein, Schwein, das ist Blei. Wir machen einen Song in E-Moll. Nein, eh du, oder? Nein, E-Moll. Weil es ist ja eigentlich ein trauriges Lied. Wir sollten doch E. Aber es erwarte ich schon, wenn ich von der Fähre zurückkomme, würde ich ein E-Lied haben, ja. Ein E-Lied? Okay. Ein E-Lied in E-Dur oder E-Moll? Nein, eben mit Moll. Nein, Moll. Moll schon, oder? Ja, auf jeden Fall Moll. Moll heisst. Aber es wird im Fall so richtig rockig. Es ist also nichts mit Balladen und so, gell? Falls du irgendwie eine Frau kennenlernst in deinen Ferien und sie willst mitnehmen, wirst du sie nicht können mit dem ins Nest bringen. Das sagt Moll, er jetzt. das ist schon der Plan. Nein, damit Mach du etwas Romantisches. deine Frauen ins Nest bringst während der Ferien, brauchst du Geld, lieber Jude. Ja gut, das stimmt. Nehme ich genug mit. Gut, okay. Ist übrigens sinnvoll buddeln oder einfach das Loch in die Wand und schauen? Nein, ich mache sinnlos einfach Darf mal ich geradeaus. Einfach geradeaus. Es ist Blei. Ja. Gerade einfach in irgendeine Richtung. Also ich gehe da auch noch in die andere Richtung, damit wir es nachher auch verlaufen. Ja genau, dass wir nicht mehr rausfinden. Dann machen wir die Ja, Worte genau. nach da unten. Der Valerie kann uns retten. Können wir schauen, wie cool. Ja, drück doch E mal E. Hat niemand den Bohrer mitgenommen? Oh ja, den hätten wir ja auch noch. Hä? Mist, wieso bin ich nicht auf die Idee gekommen, dass man mit dem Bohrer etwas machen? Du bist ja der gewesen, der letztes Mal. Ja, letztes Mal hatte ich die Idee gehabt, heute nicht. Heute bin ich irgendwie zu fest mit der E-Taste oder zu fest konzentriert auf die E-Taste. Und ich verwünsche sie sogar nicht einmal immer. Ich verwünsche meistens W. W ist. W. W oder manchmal sogar R. Aber R eigentlich am seltensten. Aha! Gut. So, komm. Wieso sehe ich dich eigentlich immer noch nicht, Valerie? Mit Indien klappt es mit eurer Party nicht. Party Invite send. Ah, jetzt habe ich received the party. Aber das habe ich doch vorhin schon gedrückt. Kann ich nicht über. Einmal mit Profis. Ja, Vielleicht sind wir voll. also. Jetzt weiss ich gar nicht, wo bin ich her? Er ist der Pinky. Nein. Kannst du mal im Config schauen vom Server, ob du das nicht kannst definieren, wer welche Farbe Du darf musst, gang du zur Party aus und dann kommst du wieder rein und... Na gut, du müsst den Wal auch noch mal raus. Ach komm, hör doch auf. Du musst Was, gar nicht mit auf dem Pink? Boden Hörst du es? Du musst gar nicht auf dem Boden umeinander prügeln. da. Ich hab's gerade lustig gefunden. Oh, Valerie, aber dein Lebensbalken hat jetzt gerade mega gelitten. Ja. Und wenn ich dir zuschaue, entfernst du dich von uns. Nicht, dass, also du kommst nicht näher. Irgendwie, ja. Geh weg mit mir. Also du bewegst dich auch gar nicht. Stellst dich tot. Meinst du, das hilft bei den Zombies? Nein, mach. Irgendwie muss ich ja so. Ja, also eben, sonst tun wir auch cheaten für dich. Wir haben einen Herr, der weiss, wie man cheatet. Vor allem Tatsache ist verdammt speziell auf, Ja, wir haben einen Mod drauf auf dem Server. Weil ich check überhaupt nicht. Ja, aber das Standard User Interface ist echt scheiße, weil dort die Hälfte für wichtige Infos fehlt. Jetzt habe ich im Fall so einen gelben Strich oberhalb von meinem Lebensbalken mit irgendeinem so einem kaputten Auge oder so. Dann Was das heisst? Drück mal Control. Ja, du bückst dich. Du bückst dich, du Luder. Wegen dem ist es so mühsam zum Graben. Danke. Da kommt mir im Fall gerade das Lied in den Sinn von Deichkind. Bück dich hoch! Aber ja, lassen wir's. So. Ich finde im Fall da nie eine Eisen. Das schießt ein bisschen an. Ich bin nur Steine am Sammeln. Brauchen wir für Zement. Ja, okay. Ja, aber Eisen wäre schon wissen. Was machen wir Tortennacht in der neuen oder in der alten Basis? Überall. Huhuhu. Mir ist gleich. Wir könnten uns aufteilen. Warte, wir könnten uns aufteilen. Zwei machen sie in der alten und zwei in der neuen. Nein, der Valeré möchte gerne draussen auf der Straße. Genau, dann tun wir als Köder auf die Straße und schauen zu. Genau. Ja, Ich das finde, kann er wir nehmen machen, die wenn alte. er das will. Ich finde, wir nehmen die alte, aber wir können mich gerne belehren. Nein, ich bin dafür. Komm, was passiert, wenn wir auf zwei verschiedenen Basen sind? Wo kommen denn Zombies? Ich Ist weiss, nicht pro Ort ist der Trigger einfach, wo läuft. Also das heisst, zwei kommen bei euch, also einfach zwei Trigger bei da und zwei Trigger da. Ich weiss es nicht. Ich Ja, weiss du es musst- im Fall auch nicht. Also ich finde, das müsste man fast testen. Einfach, dass wir es wissen. Ja, ist die neue Basis soweit? Nein, nicht, oder? Es ist eigentlich alles fertig, ich muss nur einen Stachel rundherum machen und da wir jetzt Eis haben, können wir die wahrscheinlich sogar noch aufnehmen. Ich glaube, das schaffen wir schon bis zur Horde. Aber wir hätten ja hier so schön viel. Gut, okay. Da hier die Stacheln behalten wäre natürlich auch nicht so blöd. Ja, die bleiben eh, also das spielt nicht wirklich eine Rolle. Aber Ja, mal, hey, weißt- ich habe jetzt so 64 Zombies pro Nase eingestellt, mal 4. Ich weiß nicht, ob die Stacheln lange da. Mal, sicher länger die. Das letzte Mal ist ja nicht einmal die erste Reihe richtig Ja, aber dort drunter haben wir noch 24 Zombies pro Nase gehabt und es ist die erste Horde nach gewesen. Ja, also. Das jetzt heisst, es sind wird wir jetzt viermal etwa stärker, das ist 3 bis okay. 4 Mal mehr kommen. Ja, ist gut, nein, machen wir so. 64. Ist der Gyrokopter schon fertig, damit ich kann wegfliegen kann, wenn die Basis Ich logge einfach aus. Genau. Ja. Machst du noch ein Klein Break? abschneiden. Dann gehst du einfach raus, was die anschießt. Oh, ist das. Das ist natürlich auch eine Möglichkeit. Einfach den Server abschalten. Ich bin immer noch bei 0 tot, das geht das kaputt wegen euch. Das glaube ich nicht. Nein, die zweite Hornnacht ist doch auch nicht so wild. Also, Also die zweite. Also, ich schau mal, wir haben Game Stage maximal 56. Ja, 56. also es wird wahrscheinlich, vielleicht gibt es schon die Ja, ein oder andere Das ist schon recht hoch im Fall. Radiated, Feral wird es wahrscheinlich bereits schon geben. Also, Oh ja, das ist schon recht hoch. Was bedeutet das eigentlich Pharaoh? Also in dem Das sind Oh, die, die voilà. immer rennen tun und geile Augen haben. Aha. Ja, aber die Frage ist, glaube ich, eher gewesen, woher als die kommen, oder? Warum sind die Ferals? Das ist die Frage. Ein bisschen laut. Warum sind die anders wie die anderen? Du bist ein Ja, bisschen gell, abgehackt, anders, ja. voll anders. Man versteht nur etwa die Hälfte von dem, was du sagst. Ja, Valerie, du bist wieder sehr gehackt. Okay, vergessen damit AK. Aha, das liegt an der AK. Oder was? Vergessen das Nein. mit dem Hacken. Was? Hm, stimmt. Was? Nein, Remo. Ich kann eurer Unterhaltung nicht folgen, aber ich grabe einfach mal tun. Ich verstehe. Ich bin auch am Weitergraben. Vor allem an meine Sachen reparieren und zwischendurch tue ich jetzt auch noch ein bisschen etwas essen. Das ist doch auch nicht schlecht. Und ich habe nicht Tag. Was? Ich habe A. Du hast Tag. Du hast A! Und jetzt noch K dahinter. Автоматический Калашников. Ein AK hat er, ein AK 47. 57? 67? 47. 47? Er ist nicht der nicht. Hey, ich grab mich da ins Nirgendwo im Fall. Echt? Also ich grabe mich wenigstens einigermaßen in die Richtung vom Wallerei. Und ich laufe. Wow, 2 Kilometer Ich schaffst du sicher. Ich grab mich extra weit, weit weg. Aber einfach, weil ich mir es gewöhnt bin, in die Richtung zu laufen. Und ich keine Lust habe, mich jetzt müssen auf etwas Neues einzustellen. Wieso bekommen wir jetzt XP? Weil kennst du Mobs, Wallerei? Ja. Muss ich irgendwie. Ja, das machst du super. Weitermachen. Ich kriege ab. Ist das so? Ist was so? Ja, es gibt auf dem ganzen Server geschert die XP. Ah! Aber nur beim Mobs töten eben leider. Aha, also, ja gut, nein, das ist eigentlich klar, wenn du am Buddeln bist, dass es dann keine Erfahrungspunkte gibt für den anderen. Das ist ja eigentlich logisch. Ja, ist ja eigentlich logisch, dass wenn ich jetzt die Erfahrung. Ja, das ist logisch, dass wenn du jemanden killst, dass mehr Erfahrungen überkommst. Logisch. Also die Logik muss dir zwar jetzt der Judy erklären, aber es ist logisch. Es klingt wie, wenn Server-Settings jemand gemacht hat, der gerne baut und nachher bin ich mal schauen. Wer könnte ich das gewesen sein? Ja, Judy hat immerhin am zweitmeisten Zombies umgelassen. Das ist also ein Vorwurf für uns. Hey, gell, Was? sag Er hat nicht, zwei- sag nicht, ja. Was? Ja, schau Sicher mal. nicht. Hey. Mal. Was sind zwei am meisten? Ah nein, okay, du hast noch mehr, stimmt. Und der fühlste ist der Game Rocker, eindeutig. Ja, ich bin ja immer der, der in die Minen reinläuft. Besser gesagt, der vorausläuft und nachher schiesst man in die Minen, damit es mich trifft. So macht. Hey, wen hat's dort? Cheers. Das ist ja eigentlich das Schönste. Ich stachle nach und der killt dich dann nachher, weil er meint, du sagst es. Ich hab wirklich gemeint, du sagst es, Siskara. Das ist schon gut. Aber eigentlich sollte ich es besser wissen, weil der einzige Hinterlistig in unserer grossen Familie ist nämlich der Judy. Aua. Ich mag mich noch an eine Folge erinnern, wo ich nur ganz schnell haben müssen weggehen und wo ich retour gekommen bin, bin ich irgendwie einbetoniert gewesen. Aber Ja, der Judy ist schuld. ich möchte sagen, der Mastermind von dieser Aktion bin nicht ich gewesen. Nochmal. Ich bin nur das ausführende Organ gewesen. Der hat Admin-Recht. Ja, ist gut. Also eigentlich sollten wir es ja wissen, alle schlechten Ideen kommen vom Tutti. Das stimmt gar nicht. Du solltest mal schauen bei Ark, wer da die ganze Zeit Leichenschändung gemacht und schlafende Kollegen durch die ganze Karte schleppt. Ja gut, das schauen wir dann mal, wenn wir Ark miteinander spielen. Ich möchte nur dazu sagen, dass ich den Server müssen abstellen und der Judy ganz. Judy könnte den Server abstellen, ich will pennen. Nein, warte zu schnell! Du weißt genau, dass du mich irgendwo herrührst. Nein, warte zu schnell, warte zu schnell. Und einfach abgestellt. Das habe ich aber von dir gelernt, gell? Du musst aufhören. Ja, das hast du von mir gelernt, das stimmt vielleicht. Vielleicht, definitiv. So geht das. Du bist mein Aha, grosser okay. Ark-Lehrer und ich mache dir alles nach dort. Ja, das muss man machen, gell, weil ich es vorgemacht habe. Jawohl. Ja, das So, liegt an deinem also- dominanten Auftreten. Ja, na klar. Ja, Ich hey, geb's auf. hat der Mox bestätigt. Ja, das stimmt. Gut, ich sage einfach nichts mehr. Ich sage, du bist so ein Dreckssieg, du verdammt! Was? Es ist ist unglaublich. Ja, was macht er? Er betoniert meinen Eingang zu. Ja, super! Wahrscheinlich bei dir auch, oder? Wahrscheinlich Ja, bei dir auch. hey, nein, hör auf mit dem Scheiß im Fall!